Es war der falsche Weg. Menschenmassen und Maschinen. In jedem Film. Mist! Ich will das nicht mehr. Mir geht es nur noch um den Menschen. Um einen Menschen. Du hast aber einen schönen Bein. Immer muss ich durch Straßen gehen. Und immer spüre ich. Er ist einmal hinter mir her. Und verfolgt mich. Hinter mir. Es gibt keinen Gott. Das Schicksal hat es gut gemeint mit Ihnen, Herr Lang. Sie konnten Gott sei Dank ein anstehender Mensch werden. Ich bin Gott.